Ich bin die Hüterin der Tiere. Ich weine unaufhörlich, da Menschen ihnen unsägliches Leid antun. Sie begraben sie lebendig und werfen sie lebendig ins Feuer. Man tut dies jetzt zu dieser Zeit im Altosmanischen Reich. Für jedes dieser armen Geschöpfe, die ich euch Menschen anvertraute, eine Träne. Es sind so viele, Tausende, und es hört nicht auf. Ihr seht weg, ihr wisst es nicht. Ich weine auch um euch Menschen, dass eure Herzen sich wieder erweichen und euer Blick nicht nur euch selbst gilt. Ich weine auch um euch Menschen, dass eure Herzen sich wieder erweichen und euer Blick nicht nur euch selbst gilt. Lasst uns gemeinsam eine Zukunft schaffen, in der wir alle leben können. Gemeinsam können wir das Leid beenden und eine neue Ära des Mitgefühls einleiten. Lasst uns zusammenstehen und gegen das Unrecht kämpfen.